Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herzlich willkommen, liebe Gemeinde, zu diesem Gottesdienst am zweiten Sonntag nach Epiphanias. Gott ist für uns da. Er gönnt uns das Leben von Herzen. Und wir merken es, wenn wir im Vertrauen auf ihn leben. Wenn wir ihn vergessen, wird unser Leben dürftig und dunkler. Darum bekennen wir vor ihm unsere Schuld und bitten um Jesus Christus willen, Gott sei mir Sünder gnädig. Der allmächtige Gott erbarme sich unser. Er vergebe uns unsere Sünde und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Der allmächtige Gott hat sich unser erbarmt. Er hat seinen eingeborenen Sohn in diese Welt gegeben, damit wir in und mit ihm das Leben und die Fülle haben. Wer glaubt und getauft ist, der wird selig werden. Das schenke Gott uns allen. Amen. Wir singen nun vom Lied Vergiss nicht zu danken, dem ewigen Herrn, im Gesangbuch unter Nummer 602 oder unterhalb dieses Videos in der Infobox die Strophen 1 und 2. Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, barmherziger Vater, du hast uns das Leben geschenkt, dass wir es mit unseren Sinnen erfahren und auch genießen können. Wenn uns die Freude ausgibt, dann halte du uns fest, damit wir uns an dir festhalten können. Gib uns Geduld, schenke uns Kraft und lass uns in allen Dingen dir vertrauen. Das bitten wir dich, um Jesus Christus willen, der mit dir in der Kraft des Heiligen Geistes lebt und regiert von Anfang an, jetzt und für alle Zeiten und von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Die Epistel für diesen Gottesdienst steht im ersten Brief an die christliche Gemeinde in Korinth im 2. Kapitel. Der Apostel Paulus schreibt: Brüder und Schwestern, als ich zu euch kam und euch Gottes verborgenen Plan zur Rettung der Menschen verkündete, habe ich euch doch nicht mit tiefsinniger Weisheit und geschliffener Redekunst zu beeindrucken versucht. Ich hatte mir vorgenommen, unter euch nichts anderes zu kennen als Jesus Christus, und zwar Jesus Christus, den Gekreuzigten. Als schwacher Mensch tat ich vor euch und zitterte innerlich vor Angst. Mein Wort und meine Botschaft wirkten nicht durch Tiefsinn und Überredungskunst, sondern weil Gottes Geist sich darin mächtig erwies. Euer Glaube sollte sich nicht auf Menschenweisheit gründen, sondern auf die Kraft Gottes. Amen. So singen wir nun vom Lied Meine engen Grenzen im violetten Liederbuch Kommt Abend auf unter der Nummer 083 oder in der Infobox unterhalb des Videos die Strophen 1, 3 und 4. Meine engen Grenzen
Liebe Gemeinde, es sollte der schönste Tag in Ihrem Leben werden. Alles hatten Sie sich so schön vorgestellt und sorgfältig geplant. Das ABC der Hochzeit hatten Sie dabei durchstudiert. Von A wie Anzug, über B wie Brautkleid bis hin zum Z wie Zubehör. An alles hatten die Brautleute gedacht. Doch dann kam im Frühjahr das C, Corona, dazwischen. Und das K wie Kontaktbeschränkungen machten den festlichen Gottesdienst in der Kirche und die anschließende große Feier im Gasthaus unmöglich, denn es hieß V wie verboten. Die meisten Brautpaare machten daraus ein V wie verschieden. Und sie hofft, dass sie heuer 2021 ihre Hochzeit ungestört nachholen können. Auf jeden Fall, wenn diese Brautpaare später einmal an die außergewöhnlichen Umstände ihrer Hochzeit in 2021 zurückdenken. Von einer ebenfalls außergewöhnlichen Hochzeit möchte ich Ihnen und euch nun erzählen. Das Fest ist in vollem Gange. Es wird reichlich gegessen und getrunken, so wie das bei Hochzeitsfeiern normalerweise üblich ist. Die Stimmung ist heiter und ausgelassen. Es wird gelacht und getanzt und das Brautpaar dreht sich selig lächelnd auf der Tanzfläche inmitten der Gäste. Von der Hochzeitsgesellschaft unbemerkt fällt einer Frau etwas Beunruhigendes auf. Die Weingläser auf den Tischen und den Händen der Gäste leeren sich allmählich immer mehr. Es wird scheinbar nicht mehr nachgeschenkt. Da bahnt sich etwas Ungutes an, möglicherweise sogar eine Katastrophe. Haben die Bedienungen vielleicht noch nicht aufgepasst oder machen gerade einmal kurz eine Pause? Oder sind etwa schon alle Weinvorräte für dieses Fest schon zur Halbzeit aufgebraucht? Das wäre wirklich ein großes Unglück. Denn was würden denn wohl die Gäste denken, wenn sie auf einmal auf dem Trockenen sitzen? War das vielleicht nur ein peinlicher Planungsfehler, dass zu wenig Wein im Vorfeld bestellt worden ist? Oder sind die Gastgeber etwa zu geizig? Die aufmerksame Beobachterin dieses Geschehens ist Maria, die Mutter von Jesus. Auch sie ist zu Gast bei dieser Hochzeit in Kana. Ohne lange zu zögern, wendet sie sich an Jesus, der auch mit seinen Freunden und den Jüngern bei dieser Feier anwesend ist. Ganz unaufgeregt teilt sie ihm so mit: Sie haben keinen Wein mehr. Für mich vollkommen überraschend antwortet ihr Sprössling: Was habe ich mit ihr zu schaffen, Frau? Meine Stunde ist noch nicht gekommen. Aber hallo, wo sind denn da Höflichkeit und Respekt? Wie zu einer Fremden geht Jesus zu seiner Mutter scheinbar auf Distanz. Aber wieso zögert er noch, anstatt sofort zu helfen? Denn auch ihm droht doch das baldige Aus auf der dann nicht mehr so feuchtfröhlichen Feier. Scheinbar vollkommen unbeeindruckt von der barschen Antwort ihres Sohnes fordert Maria das Personal dazu auf: Was er euch sagt, das tut. Hat sie hier jetzt das Sagen? Da kommen dann so unvermutet große Wasserkrüge in den Blick. Zusammen fassen sie mehr als 500 Liter für die damals üblichen Waschungen vor dem Essen. Aber niemand will sich doch während der Feier seine Hände oder Füße waschen. Trotzdem fordert Jesus diesmal den Diener auf, die Wasserkrüge wieder aufzufüllen. Und anschließend soll sie davon dem Speisemeister, also dem Küchenchef, davon probieren lassen. Als ob es beim Waschwasser auf eine besondere Qualität ankommt. Jener Speisemeister, der nichts von Jesus und seinem Arbeitsauftrag mitbekommen hat, ist vollkommen überrascht davon, was die Diener ihm zu kosten anbieten. Es ist ein absoluter Spitzenwein, höchste Qualität. So etwas hat er bis jetzt auf noch keiner Feier erlebt, die er bis dahin betreut hat. Darum geht er zum Bräutigam und lobt den neuen Wein als viel, viel besser als alles, was bisher serviert wurde, und wundert sich, warum der Bräutigam den so lange zurückgehalten hat. Denn jedermann gibt doch zuerst den guten Wein und, wenn sie betrunken sind, den geringeren. Du aber hast den guten Wein bis jetzt zurückgehalten. Damit hört die Geschichte von der Hochzeit zu Kana auf. Eine erklärende Antwort des sicherlich überraschenden Bräutigams kommt nicht. Und es wäre jetzt sicher sehr verlockend, darüber nachzudenken, wie es dem jungen Mann in dieser Situation wohl ergangen ist.
was er fühlt, gedacht oder vielleicht sogar geantwortet hat. Aber viel bemerkenswerter sind die Worte, die der Evangelist Johannes an den Schluss dieser Wundergeschichte quasi angehängt hat. Er schreibt nämlich: Das ist das erste Zeichen, das Jesus tat. Es geschah zu Kana in Galiläa und er offenbarte seine Herrlichkeit und seine Jünger glaubten an ihn. Johannes nimmt diese außergewöhnliche Tat von Jesus, die wunderbare Verwandlung von Wasser in Wein, das erste Zeichen, mit dem der Sohn Gottes seine Herrlichkeit offenbart, also veröffentlicht hat. Apropos Öffentlichkeit. Die Hochzeitsgesellschaft und nicht einmal Speisemeister oder Bräutigam haben realisiert, was da wirklich passiert ist. Denn nur seine Jünger glaubten an ihn. Aber damit war zumindest der Grundstein gelegt, der Anfang dafür gemacht, dass sie im Zimmermannssohn aus Nazareth in seinen Worten und wie in diesem Fall in seinen Taten die Herrlichkeit Gottes erkannten und miterlebten. Liebe Gemeinde, im 4. Jahrhundert nach Christi Geburt soll ein Spötter den Kirchenvater Hieronymus einmal vorgerechnet haben, dass Jesus auf jener Hochzeit zu Kana über 600 Liter Wasser in allerbesten Wein verwandelt habe, obwohl die Hochzeitsgesellschaft doch schon viel getrunken hatte. Hämisch fragte den Kirchenlehrer, ob die Hochzeitsgäste diese ungeheure Menge wohl dann ganz ausgetrunken haben. Worauf Hieronymus den Spötter antwortet: Nein, wir trinken bis heute noch davon. Zum Fest des Lebens lädt Jesus auf uns ein. Zum Fest des Lebens, bei dem die Freude niemals zu Ende geht. Und seine Einladung hat volle Gültigkeit, auch wenn wir in schwierigen Zeiten oder unter erschwerten Bedingungen leben müssen. Ja, sogar dann, wenn wir nicht an einem Gottesdienst wie Corona mit dem Abendmahl feiern können. Und zu guter Letzt heißt Lebensfreude zu feiern, wenn Sie zum Beispiel heute Abend beim Essen oder anschließend ein gutes Glas Wein trinken. Vergessen Sie über der guten Gabe des Weins den Geber nicht, ihm zu danken und ihm dafür zu loben. Denn wo das geschieht, na dann, Prost, aber nein, in der Kirche heißt es ja Amen. Ja, so soll es sein. Amen. Und der Friede Gottes, der höher ist als all unser Verstehen, bewahre uns Herz und Verstand in Christus Jesus, unserem Bruder und Herrn. Amen. Wir singen nun vom Lied In dir ist Freude im Gesangbuch Nummer 389 oder in der Textbox die Strophen 1 und 2. Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, barmherziger Vater, du willst mit uns das Fest des Lebens feiern und lädst uns dazu ein. Erfülle uns mit deiner Freude, sodass wir auch unsere Mitmenschen dafür begeistern können. Wir beten dich für die Menschen, die nichts von deinem Fest des Lebens spüren, weil ihr Leben von Einsamkeit,
Krankheit, Gewalt oder Vertreibung bedroht ist. Dass sie deine schützende und hilfreiche Nähe erfahren und schenke auch ihnen neue Freude am Leben. Wir bitten dich für alle, die in Politik, Wirtschaft und Gesellschaft Verantwortung tragen, dass sie besonnen ihre Entscheidungen treffen und die Maßnahmen letztlich dem Leben dienen. In der Stille bringen wir nun die Menschen vor dich, die uns besonders am Herzen liegen. Gelobt sei Gott, der mein Gebet nicht verwirft, noch seine Güte von mir wendet. So beten wir gemeinsam, wie Christus gelehrt hat: Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. So geht in diesem Tag und jeden neuen Tag, den der Herr euch schenkt, mit seinem Segen. Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse leuchten sein Angesicht über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch seinen Frieden. Amen. Bitte bleiben Sie gesund und Gott befohlen. Auf Wiederschauen, bis zum nächsten Mal.